Vielleicht sollt ma mal em befragen. Vielleicht weiß er irgendwas. Gibt's sonst noch Neuigkeiten? In letzter Zeit werden mir ständig Schafe gestohlen. Ich habe schon einige Nächte nicht mehr vernünftig schlafen können. Wie viele Schafe fehlen dir? Es sind jetzt schon mindestens drei, die verschwunden sind. Wer kann das getan haben? Ich habe da so einen Verdacht. In der Höhle drüben im Wald haben sich recht üble Gesellen niedergelassen. Ich glaube kaum, dass sie sich nur von Waldbeeren ernähren. Ich bin fast sicher, dass sich meine Schafe dorthin verflüchtigen. Was, die Schafe verschwinden? In der nahegelegenen Waldhöhle. Wollen ma da mal nachschauen? Wo soll denn die Höhle sei? Im nahegelegenen Wald, hat er gesagt. Wahrscheinlich irgendwo da hinten. Da sollt ma vielleicht mal wieder a bissel heilen. Gut, und schnell mal speichern. Dann werden wir uns mal das anschauen. Grad weiß ich net, wo die Höhle sei soll. Ich lauf einfach mal drauf los. Vielleicht findt ma's ja. Diese Höhle, na. Ach, da is a Schrein. Also, na, spenden will ich dir nix. Okay, Moment, muss ich mal schnell auf die Karten schauen. Jetzt sind wir bei dem Obern. Scheinbar sind die, ja, sind nix alle verflucht. Oder geschändet worden, besser gesagt. Und wir müssen die alle reinigen. Waldhöhle, wo soll denn da Waldhöhle sei? Also zumindest da, wo mal a Höhle. Da haben wir's doch. So, Schaf, aha, das haben wir schon mal richtig. Treffen wir den? Ich mach dich fertig. Oh, oh, die schießen. So, schnell mal weggert. Ja, renn so schnell, wie du kannst! Vielleicht können wir ihn anlocken. Hallo? Einer? Oder gar keiner? Ich mach dich fertig. Na also, kommt doch einer. Oh oh. Ich glaub, die hacken uns kaputt, die Dinger. Die Banditen. Ich hab gemeint, die halten gar nix so viel aus. Aber scheinbar. Bleib stehen, du Lump! Einer geht ja noch, aber zwotes, wie wir wissen, ist es immer lästig. Ach, da steht auch noch einer. Wo kommt denn der jetzt her? Der Meister will deinen Kopf. Niemand wird dich jetzt noch retten können. Ja, ist ja gut. Also zumindest war der vorher nicht da. So, also die Banditen da hinten halten einiges aus. Was haben wir denn an Zauber? Haben wir vielleicht einen Drachensnapper? Wir können uns verwandeln in einen Drachensnapper. Monster schrumpfen, Dämonen beschwören. Obwohl, ein Dämon war da auch gar nicht so schlecht. Also das hab ich alles ja aus den Kisten. Die ganzen Spruchrollen, und da werden wir jetzt einmal was herzaubern. So, Mana-Bonus brauchen wir. So, mal schauen, ob der Dämon irgendwas ausrichten kann. Ich hoff's doch. Und es wird finster. So, pass auf, die waren da hinten. Vielleicht alle, gleich zwei Dämonen auf einmal. Fertig. Ach so, das war der erste. Da ist der zweite. So, gut gemacht. Haben wir denn noch mehr? Der wird jetzt gleich wieder kaputt sein, der Dämon. Wie wir wissen, halten die nicht lang her, die Viecher. Halt, das brauchen wir. Also da schon mal ein Schaf. Ach so, gar keiner mehr erinnert. Ach la, wie langweilig. Aber gut, da waren wir schon davor mal erinnert. Komm mit. Nichts zu holen. Der Dämon ist kaputt. Wie gesagt, halten die nie lang her, die Viecher. Was etwas schade ist, weil besser, wenn sie so lange leben daten, ja, bis sie halt sterben oder so. Aber dann, glaub ich, war's wieder zu leicht. So, etwas schneller, wenn ich bitten darf. Schließlich wird's finster. Aber das ist ja nur ein Schaf. Dem fehlen doch drei. Aber da muss ich sagen, hier und da hab ich mal ein Schaf unterwegs gefunden, das hab ich dann allerdings Zerlegt das Viech. Aber vielleicht gibt's ein paar Erfahrungspunkte. Ich habe die Schafdiebe gefunden. Du hattest recht. Es waren die Kerle in der Waldhöhle. Sie werden dir keine Schafe mehr stehlen. Danke. Die Miliz kümmert sich also doch um uns kleine Bauern. Nimm dies als kleine Anerkennung von mir für deinen selbstlosen Gefallen, den du mir erwiesen hast. Sehr gut. Hier hast du einige Goldmünzen. Ich hoffe, es ist genug. Ja, hat sich doch rentiert. So, gibt's denn ein Bett da erinnert? So, ausgeruht. Weil in der Nacht mag ich ja net umenand laufen. Weil man so wenig sieht dann. So, pass auf. Wir waren ja auf dem Weg zu die Schreine. Einen haben wir da hinten gefunden. Okay, da müssen die nächsten irgendwie da drüben sein und links irgendwie. Ach, da is auch noch eine Kiste. Hab ich die schon aufgemacht? Ach so, hab ich schon aufgemacht. Gut, wie gesagt, bin ich ja da mal umenand gelaufen und hab die nochmal alle gesucht. Rechts hinten ist der Teleporter, wie wir wissen. Und glaub ja nicht, dass das alles ist. So, da unten ist ein Schrein, wie wir wissen. War da hinten nicht auch, ne? Ich glaub nicht. Aber da ist zumindest einer. Dem fehlt ja auch nix. Ja, irgendwie haut da was nicht ab. Mit geweihtem Wasser. Haben wir nur geweihtes Wasser? Haben wir nicht. So, jetzt wenn wir ins Kloster nochmal gehen. Haben uns die denn kein geweihtes Wasser mitgegeben? Oder besser gesagt, scheinbar nur eins. Aber eigentlich müsste das dann anzeigen, dass die anderen dennoch besessen sind. Also die Schreine. So, jetzt muss ich nochmal mit den Typen reden. Ich glaube, war Ultar. Gibt's was Neues? Nein. Nichts, was du nicht schon wüsstest, Bruder. Bruder? Wart mal an, ey. Ja, was machen wir denn jetzt? Wo kriegen wir denn so heiliges Wasser her? Bei dem da? Ich weiß nicht, warum man dir erlaubt hat, das Kloster zu betreten. Ich bin Parlan und verantwortlich für unsere Novizen. Ich möchte nicht, dass du sie durch dumme Fragen von der Arbeit abhältst. Ist das klar? Ich werde tun, was mir gefällt. Es wird seine Gründe haben, warum du hier geduldet wirst. Aber alles hat seine Grenzen. Wenn du Ärger machst, bekommst du selber welchen. Also halte dich von den Novizen fern. Hast du sonst noch was für mich? Ja, als Angehöriger des Ordens bekommst du den Schlüssel zur Bibliothek. Dort findest du die Brüder Karras und Hyglas. Falls du es wünschst, kannst du dort mit ihnen sprechen. Aber lass meine Novizen in Ruhe. Ach so. Wollen mir denn mit dene zwo Brüder sprechen?